Wörterherbst. Anklopfen an die Wörter, mit dem Stethoskop abhorchen, auf das Echo lauschen, an den Wörtern riechen. Auch Wörter haben einen Geruch. Manchmal riechen sie nach altem Linnen, schon sehr verhustet. Im Herbst, wenn ich durch die Alleen wandere, fallen sie ab. Bis zu den Knöcheln warte ich in Wörterhaufen. Ganze Romane liegen da, unter denen sich die Igel verbergen. Wenn man doch einen Winterschlaf machen könnte, denke ich, in diesem Geruch aus altem Linnen und vergilbter Zeit.